habe, also von dem, wo ich direkt registriert habe, und eben 5 Ebenen runter. Das heißt, jedes Mal, 5-mal im Jahr, wenn du Pflänzchen kaufst, also wenn du eine gekauft hast und du kriegst eine Ernte, kriege ich 5-mal im Jahr auch eine Provision von deiner Ernte. Habt ihr das verstanden oder war das jetzt zu kompliziert? Er hat es nicht verstanden, sagen wir es so. Gibt es hier eine Lüftung? Oder ist nur mir so heiß? Mach mal die Tür bitte auf. Also ich dachte jetzt, vielleicht ist das, weil ich jetzt spreche, dann ist es schon heiß, oder? Ist euch ein Ich heiß? schwitze. Ja. Soll ich gehen? Aber ich glaube echt. Also, ich erkläre es nochmal. Das heißt, bitte, ja? Sind das 15% Provision in Summe, also von jeder Ebene? Nee, also wie kommt es ja auf. Wenn man die Zahlen zusammenrechnet? Nee, weil 15% zahlt der Unilevel-Plan aus, aber nicht jeder Kunde macht ja auch wirklich 5 Ebenen voll. Ja? Das heißt, ich bringe jemanden und der bringt niemanden. Ja? Es kommt halt auch oft der Fall, und es gibt nochmal den Binary Plan, also im binären System, das wäre der dritte Art von Vergütung, und das meiste Geld fließt dort rein, ja? Tatsächlich. Okay. Angenommen, es gibt alle 5 Ebenen. Dann zahlt die Firma auch 15% aus. Das ist ein Bier und Wolf. Was für eine Zahl? Ja. Ja. Die müssen ja irgendwo herkommen, die 15%. Ja, wie auch. Also das residuale Einkommen entsteht ja dadurch, wenn du eine Pflanze hast und diese Pflanze erntet, also die Ernte kommt, die Blüten, die werden hier weiterverkauft oder weiterverarbeitet. Wir haben zum Beispiel Abnehmer, Apotheken oder die verkaufen zum Beispiel sehr viel auch nach Holland, ja, also unsere Grower, und dadurch entsteht ja der Ertrag und von dem werden halt der Vertrieb bezahlt, die Firma bezahlt, die Mitarbeiter bezahlt und Umsatz kommt dann auch rein. Aber wir sind halt nicht, also bei uns ist es nicht zwingend, dass jeden Monat frischer Umsatz reinkommt. Das muss jetzt nicht passieren, natürlich fördert es den Wachstum, aber selbst wenn wir zum Beispiel Stillstand hätten und ein halbes Jahr keine Stellplätze verkaufen könnten wir das Ganze, also wäre das noch immer lukrativ für uns, ja? Weil wir Abnehmer haben für die Pflanzen, die wir haben. Also wir haben auch momentan zum Beispiel noch immer 1000 Pflanzen zu viel, das heißt wir finanzieren immer vor, damit wir keine, also nicht, dass es vorkommt, dass man mal keine Pflanzen hat zum Verkaufen. Ja? Weil sonst müssen die Kunden wieder warten, bis wir eine neue Halle haben, bis da die Pflanzen kommen und bis da loslegen können. Weil wenn jemand kauft, kriegt er die Ernte nach 3 Monaten. Aber wenn keine Pflanze da ist oder keine Halle da ist, wo man Pflanzen quasi ernten kann, dann kann dieser Prozess ein bisschen länger dauern. Ja? Also ich hoffe, das kommt die Frage beantworten. Es ist ja so aufgebaut, dass auch die Leute, die durch mich was sagen wir, kaufen, darauf ist die Prozentzahl basiert, nicht auf die Umsätze. Doch? Nee, ich habe ja Stufe 3, ich habe Stufe 1, jemand einkauft, 3, 2, und die kaufen ja, diejenigen, die gesagt haben, 100 Euro darauf ist die 7% da ausgerechnet und 3 genauso auf den, der den gebracht hat. Das ist ja nicht nur bei einem Neukauf. Das ist ja nicht nur bei einem Neukauf, also diese Prozente bekommst du nicht nur, wenn ein Kunde etwas Neues kauft, du kriegst es auch an den Ernten von der Pflanze. Angenommen, sie haben eine Pflanze gekauft. Okay, ich habe dann natürlich so ein Paket für 899, da bin ich mit, dabei und der, den ich gebracht habe, ist auch dabei und darauf ist das dann basiert. Okay, verstanden. Genau. Und dann kriegt er die Ernte und von dieser Ernte kann man halt immer Geld mitverdienen. Ja? Das heißt, weil die Pflanze 4-5 Mal im Jahr gibt sie eine Ernte, wir verkaufen es weiter, dadurch entsteht eben der ganze Ertrag. Ja? Das ist eben die eine Art und Weise, das zweite ist eben das Residuale, wo man eben an den Ernten verdient, und dann gibt es eben noch den Binary Plan, aber ich weiß nicht, ob ich das wäre zu kompliziert, nehme ich an, oder? Nee, den machen wir beim nächsten Mal. Oder vielleicht später für die Leute, die es auf alle Fälle interessiert. Also unsere Vision, wie gesagt, Freunde, das, was wir hier machen, machen wir zeitgleich, also das gleiche, was wir hier gerade machen, wir haben jetzt gerade ein Event auch in Zürich, auch in Wien. Wir hatten gestern nach Aschaffenburg, das heißt, solche Events wie hier gibt es fast täglich, ja? Manchmal größer, manchmal kleiner. Am Anfang des Videos habt ihr einen kleinen Trailer gesehen für unsere Convention. Im Februar nächsten Jahres werden wir ein Event machen mit 2000 Personen, weil wir sind hier wirklich noch ganz klein, wir sind am ganzen Beginn, und wir wollen halt eine gute Truppe aufbauen von wirklich richtig starken Vertriebspartnern und auch natürlich zufriedenen Kunden. Das ist die Vision,
Und mein Fokus liegt immer daran, zufriedene Kunden aufzubauen und vor allem zufriedene Partner. Zufriedene Kunden baust du auf, indem du gute Produkte herstellst. Zufriedene Partner baust du auf, indem du den Leuten Mehrwerte gibst. Und das, was wir hier machen, ist nicht so, dass ich herkomme, präsentiere und wieder nach Hause fahre. Das heißt, ich versuche auch mit den Leuten hier zu arbeiten. Das heißt, so gut wie es geht, wir machen einmal die Woche ein Online-Webinar, wo wir eine Geschäftspräsentation machen. Ich gehe nochmal her und mache einmal in der Woche ein Coaching, wo ich die Leute wirklich ausbilde, das richtige Mindset auch zu haben und auch gewisse Fähigkeiten haben, um das Business hier aufzubauen. Wir gehen her, machen laufend solche Events. Das heißt, niemand ist hier auf sich alleine gestellt, dass er sagt, hey, ich muss beginnen und dann muss ich selber präsentieren. Ja? Weil manche stellen sich das so vor, ihr kriegt hier wirklich alles Step by Step, wirklich gehen wir da mit euch allen durch. Und vielleicht auch noch ganz kurz zu wissen, was passieren kann, wenn eben THC-Legalisierung da ist. Dann haben wir natürlich auch die Option, THC anzubauen. Wenn wir die Option haben, THC anzubauen, haben wir auch gleichzeitig die Möglichkeit, den Ertrag teurer weiter zu verkaufen, weil THC ist trotzdem ein bisschen teurer wie CBD und das würde den ganzen Prozess von diesen 5 Jahren, was ich gesagt habe, deutlich verkürzen. Ich will da jetzt keine Zahlen nennen, weil dann legen sich irgendwelche Leute auf Zahlen fest und dann liefern wir diese Zahlen nicht, dann ist jemand nicht zufrieden oder sowas. Aber ich sage mal so, wenn THC legalisiert wird, dann wird der Prozess deutlich beschleunigt und es wird viel, viel, viel lukrativer für uns. Ja? Und das wird definitiv passieren. Ja? Und jeder Kunde, der jetzt schon dabei ist, hat dann eben einfach eine Upgrade-Möglichkeit, dass er sich eine THC-Pflanze holt. Ja? Und die Leute, die in der Box A oder Box B dabei sind, das sind die ersten 2 Boxen, die wir haben, die kriegen den Upgrade sogar kostenlos. Und jetzt haben wir selber noch ein paar Plätze eben in den Boxen frei. Also das wäre es eigentlich jetzt von mir. Gibt es irgendetwas, was du noch hinzufügen möchtest? Also schon schauen die Produkte von uns aus, also die CBD-Öle. Wie gesagt, man kann Partner werden ab 900 €, also aufgerundet. Und dann gibt es das Founding Package. Das gibt es jetzt nur noch für kurze Zeit, also wir haben eine limitierte Anzahl. Das bedeutet, alle Founding-Member kriegen ab dem 5. Jahr nochmal eine extra Ernte, kriegen auch nochmal ganze Produktpalette nach Hause geschickt, ja, und haben die Möglichkeit bei den Conventions immer in den ersten Reihen zu sitzen, kriegen VIP-Support und alles, was sie halt wollen. Ja. Also, ich würde sagen, das war's von mir. Ich würde jetzt einfach nochmal eure Fragen beantworten, wenn ihr Fragen habt, genau. Bitte? Ich wollte noch fragen, ich kenne das System ja, also ich bin auch bei einer anderen Cannabis-Firma, die macht CBD, stellt die her. Und hier gefällt mir das System halt besser, weil man auch durch die wiederkehrende Ernten halt immer wieder verdient. Und das ist bei dem anderen System halt nicht so. Da kriege ich nur einmal, wenn ich jemand einen Stellplatz verkaufe, einmal 7% und nicht immer wieder durch die Ernte auch Prozente. Und genau, das gefällt mir hier besser. Und meine Frage war noch, da stand eben, 10 Jahre hat man irgendwie Profitgarantie, also da garantierte Profit. Und was stand da? An den Backoffice. Okay, dann habe ich das schon. Also hat man auch einen Werkvertrag mit der Firma oder wie läuft das? Du hast einen Vertrag mit der Firma, also wir haben einen Vertrag, dass die Abnehmer da sind. Ja? Das heißt, dass auch Abnehmer für die Ware da ist, aber was halt niemals garantiert werden kann, ist zu welchem Marktpreis. Okay, aber gibt es da eine Laufzeit? Also Nee, Laufzeit haben wir keine. Ja? Das heißt, weil 30% von deiner Ernte geht zurück an die Firma, und damit wird Personal bezahlt, wird Versicherung bezahlt und wird auch deine neue Stecklinge bezahlt. aber es gibt keine Garantie, dass man jetzt 10 Jahre halt, zum Beispiel wenn jetzt THC, also CBD, THC wird legalisiert, CBD interessiert dann vielleicht nicht mehr so viel. So, und dann kann es ja sein, dass man nicht mehr so viele Gewinne da erwirtschaftet und die Firma. Das steht auch in den AGBs drin, dass eben der Marktwert niemals garantiert werden kann. Okay, Weil das ist unternehmerisches Risiko, was für jeden anderen Business als genauso bewerben oder sonstiges. Okay, alles klar, danke. Bitte. Weil unsere Stecklinge ein bisschen kleiner sind. Es gibt ja Leute, die bauen größer an, haben eine andere Pflanze etc. Aber die Grower von uns sagen, dass sie so die beste Qualität rauskriegen. Ja. Ja, weil die nur bis zu CBD machen. Danach wurde erst CBD. Auch beim THC war das 25 bis 30. Also das ist nur eine Vorrechnung. Also das ist THC, wie es bei THC ist, das kann ich jetzt noch wissen, die kann vielleicht dann mehr Gramm. Also ich kenne mich mit dem Grow nicht aus, wenn ich ehrlich bin. Ich war da jetzt zwar schon ein paar Mal in der Halle drinnen. Also THC kann schon sein, dass der dann mehr ankommt. Bei CBD, also ich rechne ja mit 25 Gramm. Ich kriege jetzt in 3 Wochen die Ernte, dann kann ich euch auch nochmal genau sagen, wie viel es ist.
Weil wir sagen ja zwischen 20 und 40 Gramm und ich gehe her und rechne es mit 25 Gramm vor. Wenn es dann 30 sind, ist der Kunde happy. Wenn ich aber sage, hey, 30 bis 40 Gramm und dann kriegt er 28, dann ist er abgefahren. Ist doch besser, wenn du immer weniger sagst, als mehr. Weil wenn du sagst, das wird dann mehr, ist doch viel geiler da. Da haben wir rechnet halt so normalerweise bei 600.000 Watt irgendwann pro Also Lampen habe ich, pro Watt. wir haben richtig gute Lampen. Ich kenne mir, also das ist das, was unsere Grower uns gesagt haben, also wie, er haben eine Viertelmillion nur für die Lichter investiert. Ja. Wie gesagt, ihr könnt selber in diese Hallen kommen und euch das anschauen. Wenn ihr euch auskennt, kennt ihr wahrscheinlich besser aus als ich mit Grown und dann könnt ihr euch ein eigenes Bild davon machen, also wie das Ganze ausschaut. Ja, ich sag, wie gesagt, pro Quadratmeter musst du Strom halt Okay. Bin gespannt, vielleicht kriegen wir ja auch mehr. Ja. Also ich rechne halt immer ein bisschen vorsichtiger, sagen wir so. Ja. Also bitte, du hast noch eine Ich Frage. würde fragen, also man kriegt immer mindestens 25 Gramm garantiert. Nee, also, wie gesagt, Das ist ja nicht garantiert. ich kann ja nicht wissen, wie die Pflanze drauf ist. Ja. Steht da nicht irgendwas drin im Vertrag? Nee, also im Vertrag steht eben drinnen, dass eben kein Grammpreis und auch also nicht der Grammpreis und auch wie viel Gramm eine Pflanze. Das kann dir auch niemand garantieren, weil das ist eine Pflanze, kann ja irgendein Wurm kommen, das auffressen, irgendwas kann passieren, ja. Das kann ich ja nicht wissen, ja. Also deshalb kann man da nicht garantiert sagen, wie viel Gramm. Wir kriegen jetzt, das ist halt so von uns, von unserem Grower an uns gerichtet, wie wir mit den Kunden kommunizieren sollen. Wir haben auch am Anfang deutlich mehr kommuniziert, wir haben gesagt zwischen 30 und 40 Gramm, aber ich habe halt zum Vertrieb gesagt, macht es weniger, weil ich bin halt einfach schon seit 8 Jahren im Business, dass ich immer weiß, dass irgendetwas passieren kann. Wenn ich aber jetzt sage 25 Gramm und du lieferst 30, dann ist jeder happy. Wenn ich aber jetzt sage 30 bis 40 Gramm und dann lieferst du 29, glaub mir, dann wimmelt es nur an Support-Tickets, wo sich die Leute aufregen. Das passiert einfach immer so, deshalb bin ich da ein bisschen vorsichtiger. Weil lieber starten dann vielleicht nicht so viele Leute, ja, und dafür sind die, die starten, dann nicht später irgendwie enttäuscht. Ja. Aber es ist gut zu wissen, dass es mehr werden kann. Es kann mehr werden. Wir werden es auch in wenigen Wochen sehen. Wir kriegen in wenigen Wochen die Ernte. Wir kriegen in wenigen Wochen die Ernte. Dann sehen wir. Servus. Servus. Also, sonst noch jemand eine Frage? Niemand? Gut. Dann würde ich mich bei dir bedanken. Ja, aber ich habe auch noch ein paar Fragen. Ach so, ja, dann. Wir werden noch fertig. Also wenn ihr keine Fragen habt, dann habe ich noch ein paar Fragen. Wie hat euch das Ganze gefallen, wie wir das heute hier aufgebaut haben? Wen hat es gut gefallen? Wer war heute das erste Mal hier? Wer könnte sich von der Information, die er heute hier bekommen hat, vorstellen, dieses Business zu starten? Von euch? So, es sind ja einige, das heißt, wir haben das eigentlich ganz gut gemacht. Du weißt, wer die alle eingeladen haben. Das heißt, ich bin jetzt noch da, also wir sind hier. Ich kann auch noch mal kurz den Binary-Plan erklären, das ist die Hauptvergütungsart, wie man hier Geld verdienen kann, weil ich wollte damit jetzt nicht alle langweilen, weil es ein bisschen komplexer ist. In dem Sinne sage ich danke fürs Zuhören, ihr wart ein richtig geiles Publikum. Ja. Du bist leider ein bisschen zu spät gekommen, aber du kannst auch nochmal nach vorne kommen, kannst dir auch nochmal genau erklären. Und alle anderen, die starten wollen, die gehen zu der Person, die euch eingeladen hat, und sonst kann ich euch hier an der Tafel nochmal was erklären und sage Dankeschön fürs Zuhören und kommt gut nach Hause. Ja.